Bittgebet bei Wind O Allah, ich bitte dich um sein Gutes und ich suche Zuflucht bei dir vor seinem Übel. O Allah, ich bitte dich um sein Gutes, das Gute darin und das Gute, womit er gesandt wurde. Und ich suche Zuflucht bei dir vor seinem Übel, vor dem Übel darin und dem Übel, womit er gesandt wurde.